der juni die zeit geht mit der zeit sie fliegt kaum schrieb man sechs gedichte ist schon ein halbes jahr herum und fühlt sich als geschichte die kirschen werden reif und rot die süßen wie die sauren auf zartes laub fällt staub fällt staub so sehr wir es bedauern aus gras wird heu aus obst kompott aus herrlichkeit wird nahrung aus manchem was das herz erfuhr wird bestenfalls erfahrung es wird und war es war und wird aus kälbern werden rinder und weil es zur jahreszeit gehört aus küssen kleine kinder die vögel füttern ihre brut und singen nur noch selten so ist bestellt in unserer welt der besten aller welten später der abend in den park mit sternen auf der weste glühwürmchen ziehen mit lampions zu einem garten feste dort wird getrunken und gelacht in vorgerückter stunde tanzt dann der abend mit der nacht die kurze ehrenrunde am letzten tische streiten sich ein heide und ein frommer ob es wunder oder keine gibt und nächstens wird es sommer so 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 so